Hallihallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play The Inner World auf Schweizerdeutsch. Okay, letztes Mal sind wir hier die Treppe hochgegangen und haben dort sind ins Zimmer von Conroy gekommen, eigentlich dort, wo alles hat angefangen genau. Haben dann dort den Mechanismus im Bild wieder gefunden und sind jetzt wieder hier unter mit ein paar Items mehr, wo wir noch nicht genau wissen, für was wir die brauchen. Aber let's see. Ich glaube, momentan haben wir nicht irgendwie... Oh! Ah, okay. Die haben wir alle schon abgeschlossen, genau. Das einzige Ziel, was wir jetzt momentan haben, ist «Finde Laura». Und der einzige Ort, wo wir jetzt noch nicht sind, ist das Labor und darum gehen wir doch jetzt schauen. Was ist hier? Ein Speziallabor. Oh! Ich habe ihn gefunden. Ist das dein Vater? Ja. Ich glaube, er kann mich hören. Denkst du nicht? Naja, also das Glas sieht ziemlich dick aus. Und er wirkt nicht, als wenn er überhaupt noch viel mitbekommt. Ich meine, keine Sorge. Er weiß, dass ich hier bin. Oh oh! Papa! Okay, komm mit. Wir finden einen Weg, ihn da rauszuholen. Nein, ich bleib hier. Ich will ihn nicht alleine lassen. Aber du hast ihn seit Jahren nicht gesehen. Auf ein paar Momente mehr kommt's doch jetzt auch nicht mehr. Okay. Und er wird es eh nicht merken. Also, Flötennase, hör einfach auf, mich zu trösten. Entschuldigung, ich geh dann mal. Viel Spaß. Und lass dich nicht töten. Okay. Sonst bring ich dich um. Alles klar. Na gut, dann werd ich mal. Tschüss. Okay, in diesem Labor haben wir jetzt Lauras Bär gefunden. Krasser Scheiß. Und er steuert irgendwie die Sachen, aber wahrscheinlich nicht ganz willentlich. Ja. Jetzt hat sie ganz viele Sachen zu entdecken und ich würde sagen, wir fangen mal einfach an, hier links. Mit dem Fließband. Ein Fließband mit Basilenteilen. Es ist das Fließband des Todes. Okay, sie brauchen in dem Fall ja ihren Vater, um die Basilen herzustellen, wo er wahrscheinlich der Schlauste ist. Nein, ich fass da nicht rein. Ich habe keine Lust, dass meine Hand abgeschraubt wird. Ja, das ist vielleicht eine gute Idee. Das ist vielleicht wirklich eine gute Idee, okay. Was haben wir hier mit der Boxhand? Eine künstliche Hand, zur Faust geballt. Okay, können wir die auch mitnehmen? Wir können sie mitnehmen, okay. Jetzt werden wir wahrscheinlich ganz viele Teile sammeln. Jetzt einfach nur mal so schnell als Idee, vielleicht die Sprungfedern kombinieren mit der Hand. Es funktioniert. Nice. Faust mit Sprungfeder. Eine Sehr Faust schön. an einer Sprungfeder. Sitzt wie angegossen. Sehr schön, okay. Ja, Laura. Untersuchen? Sie sieht so traurig aus. Ich dachte nicht, dass ich das mal sagen würde, aber wütend gefällt sie mir besser. Okay. Dann tun wir doch mal mit der Laura reden. Willst du nicht doch mitkommen? Nein, er merkt es, wenn ich weg bin. Ich glaube, er würde es nicht mal merken, wenn das Labor in Flammen steht. Oh, come on. That's not how... Wie nicht das haben ausgehen, die Konversation eigentlich. Aber Robert hat andere Pläne gehabt. Also, Remy Nepo heisst ihr Vater. Untersuchen. Das ist also Lauras Vater. Sein Name ist Dr. Remy Nepo. Okay, können wir noch mit ihm reden? Hallo? Können Sie mich hören? Ja, Papa, kannst du mich hören? Oh nein, ich glaube... Ja. Okay. Das ist nicht gut. Jedes Mal... Wir müssen diese Blitze abstellen. Ja, bevor sein Gehirn komplett getoastet wird. Oh, come on, Robert. Okay, jedes Mal, wenn man das Glas anlenkt, dann wird ihr Bär elektrisiert. Anschluss. Ich glaube, diese Anschlüsse führen aus seinem Kopf. Oder hinein. Er ist mit dem ganzen Hangar verbunden.
gruselig. Richtig gezwungen hier zu dieser Arbeit. Okay, interagieren Nein, die wahrscheinlich lasse ich nicht. lieber, wo sie sind. Am Okay. Ende mache ich noch was kaputt. Ja, wäre vielleicht gar nicht so bad im Fall eigentlich. Bauplan. Ein Basilenbauplan. Conroy, dieser Wahnsinnige, hat das Volk die ganze Zeit mit Maschinen terrorisiert. Okay, interagieren bringt wahrscheinlich auch Nein, ich nichts. will mir jetzt keinen Basilen bauen. Da draußen Nope. sind mehr als genug. Jawohl, okay, wir haben hier noch mechanische Hände. Die Greifarme scheinen mit seinem Kopf verbunden zu sein. Er Ja. steuert seine Hände mit seinen Gedanken. Wahnsinn. Ja, okay. Nein, ich habe keine Lust, zu einem Basilen verarbeitet zu werden. Nope. Okay, dann Fall jetzt hier. Loch. Da können wir wahrscheinlich durchschauen. Da war wahrscheinlich mal ein Aufzugsknopf. Er ist rausgebrochen. Okay. Da war mal ein interagieren Knopf. mit dem Jetzt Finger ist oder da so. nur noch ein Loch, das man nicht mehr drücken kann. Okay, man kann es gar nicht mehr drücken. Gitter? Okay, wir können da runter schauen. Durch das Gitter. Okay. Aufzug und dort hat es einen Aufzugsknopf, eine Fliege und seltsamer Typ und Knopf und Fließbänder. Okay, fangen wir an mit Aufzug. Ah, hier führt also der Aufzug hin. Okay, irgendwie müssen wir machen, dass er den nicht auf den Knopf drückt, wenn wir den Käfig wie irgendwie umarmen oder I don't know. Ich komme nicht ran. Ja, okay, schon klar. Aufzugsknopf. Ich schätze, mit dem Knopf kann er sich den Aufzug rufen. Ja, das ist sinnvoll, aber den können wir Ich auch komme nicht nicht her. ran. Klar gewesen eigentlich. Der Fliege. seltsame Typ jagt sie. Aber ich wette, wenn er sie erwischt, ist er traurig. Why? Wenn er nichts mehr zu tun hat, oder was? komm nein, nicht können ran. die sicher auch nicht. Nein. Seltsamer Typ. Zuerst mal untersuchen. Vielleicht ist es ja nur die Perspektive. Aber dieser Kerl sieht unheimlich schräg aus. Ja, hier das. Also er sieht da von hier unheimlich schräg aus. Reden, noch warten. Zuerst mal Knopf. Ein roter, leuchtender Knopf. Das bedeutet nichts Gutes. Ja. Das kann ich Interagieren nicht bringt auch nichts. Genau, das war klar gewesen. Und noch das Die Fließbänder. Basilenteile, die Reminepo baut, werden darauf transportiert. Es hat was Beruhigendes, wenn man sie eine Weile lang anstarrt. Ja, so satisfying ist es jetzt nicht, aber ja. Ich komme nicht ran. Klar gewesen. Okay, seltsamer Typ. Sprechen. Hallo, kann ich euch eine Frage stellen? Er hat offenbar Wichtigeres zu tun. Er jagt den Flüge, das ist extrem wichtig, okay. Aber wir haben ja... Falls mit Sprungfedern. Mal probieren, echt dem Typ eins zu tatschen. Das wird nicht klappen. Okay, das funktioniert nie. Auf einen Knopf Naja, hier zuerst. dann- Das ist zu weit weg. Hä? Und auf einen Aufzugsknopf? Ich glaube auch, die Sprungfeder kommt Ich gar nicht glaube dadurch, nicht, hä? dass das funktioniert. Ja. Okay. Diamant bringt auch, glaube ich, auch nicht viel. By the way, dort unten hat es noch so herzige Häslis, die noch so transportiert werden. Macht es etwas, wenn wir da irgendwie einen Ton von uns geben? Nope. Okay, heisst wahrscheinlich zurück ins Labor. Da oben haben wir ja auch noch irgendwie den Aufzugsschacht, den wir untersuchen können. Ein Aufzug. Ich glaube, er ist für Essen gedacht. Aber ich kann es nicht mit Bestimmtheit sagen. Okay. Er ist leer. Ah, Aber ich glaube nicht, dass ich da reinpasse. well, irgendetwas da drin tun. Dann noch. Okay. Jetzt müssen wir nur noch irgendwie machen, dass der Aufzug... der Diamant kann vielleicht ein guter Knopf sein. Aber, jetzt sollte ich zuerst noch schnell probieren. Oder Robert hat ja etwas gesagt wegen mag Laura wohl Diamanten. Das ist, glaube ich, letzte Folge. Das wird nicht klappen. Okay, schade.
Hätte ja können sein. Okay, vielleicht könnte der Diamant unser Aufzugsknopf sein. Nein, jetzt ist nicht die Zeit, um rumzualbern. Okay, ist es aber nicht. Das Jetzt gibt passt er aber nicht lang. durch die schmalen Ritzen. Geht nicht. Okay. Können wir das Fischöl mit den K.O.-Tropfen vermischen zu einem neuen Ich glaube nicht, dass das funktioniert. Fischöl K.O.-Tropfen? Nope, okay. Okay, irgendwie brauchen wir einen Knopf, dass das dort unten... Wir können mal runterschauen. Auftun können wir es ja... Können wir es auftun? Haben wir es jetzt aufgetan? Haben wir ja nur interagiert, okay. Seltsamer Hallo? Typ, hey! Kann ich euch eine Frage stellen? Er hat offenbar Wichtigeres zu tun. Okay, funktioniert immer noch nicht. Können wir Fischöl ableeren? Das wird nicht klappen. Nope. K.O.-Tropfen, das bringt ja auch nichts. Er muss echt den Lift holen. Okay. Ich würde sagen, wir gehen nochmal zurück rauf. Vielleicht sieht jetzt die Animation, wenn wir das Glas berühren, anders aus. Und dann macht er etwas mit dem Liftknopf, maybe? I don't know. Hey, Let's try. können wir Ihnen irgendwie helfen? Ja, Papa, was können wir tun? Hey. Nein, das hat auch nicht funktioniert. Ich würde sagen, Rätselhilfe. Sorge dafür, dass Cheminepu keine Stromschläge mehr bekommt. Unter dem Labor sitzt ein seltsamer Typ mit einer Fliegenklatsche. Er löst einen Stromschlag aus, sobald Lauras Vater seine Fließarbeit unterbricht. Mit etwas Bastelgeschick könntest du den Aufzug rechts im Labor mit einer Falle präparieren, um den Typen auszuschalten. Das haben wir, aber wir wissen noch nicht, wie wir den Aufzug auf und ab gehen. Der Aufzug ist präpariert. Leider fehlt im Labor der Aufzugknopf, um ihn runterzuschicken. Aber bei dem Typen unten gibt's einen Aufzugknopf. Ja, aber da bräuchten wir eben irgendetwas, dass er den Knopf dort betätigt. Betätigt recht den Knopf, wenn wir da irgendwie im Loch etwas Da war mal ein loslabern. Knopf. Jetzt ist da nur noch ein Loch, das man nicht mehr drücken kann. It doesn't work. Fischöl runterlassen, dann fragt er sich... Wo soll ich denn genau hinträufeln? Fischöl... Okay, vielleicht... Dass er das gesagt hat... Muss fast heissen, dass etwas mit dem Fischöl... Ah! Oh, die Fliege geht da drauf. Ja. Sehr nice. Liv kommt runter und tätscht den Mais. Damn it. Okay. Neue Idee. Fuß mit Verdammt, fast. Ja, also es berührt ihn nicht, aber wenn wir jetzt vielleicht K.O.-Tropfen auf die Fuß mit Springfedern träufeln? Ja! Yes, sir. Und Die ich glaube, so perfekte Waffe. haben wir schon die Lösung, Leute. Sehr schön. Ich weiss zwar noch nicht, für was der Diamant ist, aber ich habe noch nicht das Gefühl, dass wir den jetzt schon brauchen. Oder doch, wir können es ja mal probieren. Aber sehr wahrscheinlich. Das könnte sparen. Nein, okay, gut. Ab mit dieser Faust, mit K.O.-Tropfen drauf, in den Lift rein. Ich glaube, das ist ein guter Plan. It is, indeed. So, machet rein. Sehr schön. Jetzt wieder Fischöl. Wo soll ich denn genau? Auf einen Aufzugsknopf und dann sollte dann wahrscheinlich das
die K.O.-Tropfen nur den Geruch auch je nachdem ausnacken? Ich weiss es nicht. Let's try. Ich bin gespannt. Okay, was passiert? Flup. Okay, der Lift kommt. Achtung. Ja. Ja. Sehr schön. Und die Pflege hat auch Freude. Hallo? Wir haben die Blitze ausgeschaltet. Dr. Reminepo, Sie können sich jetzt wieder frei bewegen. Papa, kannst du mich hören? Achtung. Oh. Oh. Okay. Okay, wir sollten einen Diamanten besorgen. Da haben wir schon. Mist. Wo sollen wir denn jetzt einen Diamanten herkriegen? Leute. Ich habe ihn schon. Das ist ja das Schöne. Aber jetzt schauen wir mal den Bauplan Okay, zuerst noch wir an. sollten einen Diamanten besorgen. Ja, den haben wir. Ja. Da. Hey, Doktor, ich hab den Diamanten. Wow, Flötennase. Danke. Laura, der ist nicht für dich. Aber wenn du willst, kann ich dir auch einen besorgen. Mit einem Ring dran vielleicht? Flötennase, wovon zur Hölle redest du? Nichts. Oh nein. Okay. Nice. Papa! Wollmäuschen. Oh. Ich hab dich überall gesucht. Ich bin so froh, dass du noch lebst. Meine kleine Wollmaus. Ich wusste, dass du es schaffst. Wann bist du nur so groß geworden? Egal, für mich wirst du immer mein kleines, süßes Mädchen. Wer ist denn der junge Mann da? Papa, das ist Robert. Er hat mir geholfen. Ach so, Was genau hast du denn mit meiner Tochter zu tun? Was? Nichts. Wir haben uns gerade zum ersten Mal getroffen. Ja, das stimmt. Verlass doch Flötennase in Ruhe. Er ist echt nett. Die sind am Anfang immer nett. Mir hat es schon immer vor dem Moment gegraut, in dem mein kleines Mädchen... Warte. Flötennase? Jupp. Du hast überlebt? Ich, weiß nicht, was ihr meint. Du musst mir jetzt gut zuhören. Achtung, okay. Seit Anbeginn der Zeit gibt es eine geheime Dynastie, die Asposien regiert. Die Mitglieder dieser Dynastie hatten Instrumente als Nasen. Sie brachten den Wind nach Asposien. Sie konnten den Wind kontrollieren, indem sie Musik auf ihren Nasen gemacht haben. Nicht Oh. kontrollieren, sie haben ihn entstehen lassen. Aber die Okay. Windmönche. Die wurden vom Oberhaupt der Flötennasen ernannt. Sie sollten den Willen der Dynastie ausführen. Ein Mönch für jeden Brunnen. Die letzten 3 vor dem Untergang der Dynastie waren Malleus, Pandur und Conroy. Conroy Okay. hatte sehr eigene Ideen, was seine Herrschaft anging. Oh Mann, ich kann mir denken, was passiert ist. Aber warum denn nicht? Weil ich einfach nicht gestatten werde, dass ihr die Todesstrafe wieder einführt. Aber... Das war mein letztes Wort. Big Storytime. Wir können ihn so nicht weitermachen lassen. Er ist eine Gefahr. Ich weiß. Bald schon kann er mit uns spielen. Ach Schatz, er versucht immer noch ständig seine eigene Hand zu essen. Gib ihm Schau, doch noch der ein Robert. bisschen Zeit. Zu diesem Zeitpunkt kam Conroy in meine Werkstatt. Ich weigerte mich, ihm zu helfen, aber er drohte dir etwas anzutun. Ich sollte ihm etwas bauen. Abt Conroy, was führt euch hierher? Ich werde meine Meinung nicht ändern. Ich habe beschlossen, euch noch eine Chance zu geben. Ihr habt jetzt die Möglichkeit, meine uneingeschränkte Macht anzuerkennen.
Warum sollte ich das tun? Ich habe die Windgötter auf meiner Seite. Es gibt keine Windgötter. Es gibt nur uns. Ach ja? Bring ihn in Sicherheit! Ich habe Gott, versucht, Conroy. etwas zu unternehmen. Das war meine Mutter, oder? Sie hat es leider nicht geschafft. Conroy hat dich dann mitgenommen. Warum hat er mich nicht auch einfach versteinert? Ohne dich würde es gar keinen Wind mehr geben. Immer wenn ich für ihn spielen musste? Hat sein Brunnen Wind gespendet. Nicht viel. Dazu braucht es das gesamte Orchester. Aber du hast dafür gesorgt, dass wir nicht auf der Stelle erstickten. Okay. Nase. Es tut mir leid, Junge, aber du trägst jetzt die Verantwortung. Conroy lässt mich seit 13 Jahren eine Armee aus Basilen zusammenbauen. Wenn wir ihn nicht aufhalten, Was hat er vor? der Wind wird immer knapper. Er will sämtliche Asposer versteinern, die ihm die Luft wegatmen könnten. Klingt genau nach Conroy. Habt ihr die Murmeln gefunden, die ich versteckt habe? Ja klar, war ganz einfach. Aber was sollen wir mit Murmeln? Wir können jetzt nicht spielen. Wir müssen die Welt retten. Nein, es sind Entsteinerungsmurmeln. Wir müssen sie einem Basilen einsetzen. Nur, wenn wir das Orchester wiedererwecken, können wir Conroy aufhalten. Okay, ein Steinerungsmurmeln. Interessant, okay. Und dann, zu meinem 5. Geburtstag. Er hat mir erlaubt, dass ich mir selbst einen Kuchen backe. Ich dachte damals, das wäre das Großzügigste, was je ein Vater für sein Kind getan hat. Oh, Dann hat ihn Robert. dieser blöde Igel gegessen. Ja, hör mal, ich verstehe total, dass du sauer bist. Sauer? Ich bin nicht einfach nur sauer. Was ist man, wenn man sein Leben lang belogen und betrogen wurde? Er hat mich um meine Familie gebracht. Er hat mich wie Dreck behandelt. Ich bin... Stinksauer? Ich bin stinksauer! So, ich habe die Murmeln eingesetzt. Das Ding sollte jetzt alles entsteinern, was härter als Apfelmus ist. Okario, Okay. bist du bereit? Wer Okario? ist Okario? Flötennase. Schatz, zeig ein bisschen mehr Respekt. Er ist der legitime Herrscher über Asposien. Okario Boe der Dritte. Ah, Flötennase. okay, das ist der richtige Name. Ruhe der Dritte. Das klingt viel besser als Robert. Ich finde immer noch, dass Robert schöner klingt. Oh oh. Ach, Oh, Junge, oh. warum musstest du denn hier rumschnüffeln? Jetzt muss ich euch alle umbringen. Oh no. Laura, schnell! Nein! Okay, okay, wir sind jetzt ganz allein. Nein! Nicht schon Okario wieder. Boe, der Dritte. Du kannst es. Genug! Lass die Basilen los! Ich war viel zu lange nett. Oh oh. Okay, jetzt geht Post also richtig ab, Leute. Der hure Conroy. Alle sind versteinert. Okay. Wow, interessant, dass ich das ohne einen Kratzer überlebt habe. Oh nein! Jetzt habe ich einen Entsteinerungsbasilen, aber er ist kaputt. Ich hätte damit keine Bruchlandung hinlegen sollen. Dammit. Okay, okay, okay. Okay, okay. Wir haben jetzt gerade sehr viel Zeugs erfahren und Conroy ist von Anfang an. Also wir haben schon recht schnell mal gecheckt, dass er ein Snitch ist, aber er hat all die Basilo, das sind gar nicht echte Dinger gewesen, das sind keine Windgötter gewesen, das sind Roboter gewesen, also das haben wir ja auch schon länger erfahren, aber
Er hat all die Flötennasen einfach versteinern, wo er echt nicht damit klar ist gekommen, dass sie so wie die Herrscher über Asposien sind. Also er ist... Conroy ist ein Huren-Narzisst. Ein Huren-Narzisst. Okay, heftiger Scheiß. Mal schauen, was wir alles im Inventar haben. Wir haben nichts im Inventar, okay? Und jetzt sind wir ganz allein als... Nicht als Robert, sondern eben als Okario... Oboe? Nein. Okario Boe der Dritte. Okay. Ja, well... Heftiger Scheiß, wirklich heftiger Scheiß geht hier ab. Krasse Story, das, was wir jetzt bis jetzt alles erlebt haben, was aufgelöst ist worden. Ich habe das Gefühl, es geht schon gleich am Ende zu und ich habe das Gefühl, wir lassen das mit der heutigen Folge so stehen. Und sehr wahrscheinlich, ich weiß es noch nicht recht, aber ich kann mir gut vorstellen, dass die nächste Folge die letzte Folge wird sein. Und ja, ob das wirklich so ist, das seht ihr in 3 Tagen. Genau. Und dann würde ich sagen, es ist genug für heute. Und ja, dann möchte ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage, merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!